Hallo zusammen, ich bin's mal wieder, euer Michael. Heute müsste der 9. September sein, wenn ihr dieses Video seht, und Sigma hat 3 neue Objektive vorgestellt. Wie ihr sehen könnt, ich habe alle 3 Objektive hier und ihr wundert euch vielleicht, warum gibt es ein Video komplett für die Objektive. Keine Angst, es gibt für jedes Objektiv noch ein eigenes Video. Das wird im Laufe der Woche fertiggestellt und hochgeladen. Es ist nur einfach so, mir kam ein leichter Wasserschaden dazwischen vom letzten Unwetter. Ich blende euch da mal kurz was ein, wie das so ungefähr aussah. Deswegen hat sich das alles so ein bisschen verschoben und ich habe mir gedacht, ich mache mal zu Beginn für den Release-Tag ein Video, wo ich mal kurz über alle Objektive rede und euch so ein bisschen die Basics beibringen, was ich daran so gut oder schlecht finde. Ich habe die ausgiebig testen dürfen. Ich habe die jetzt schon ein paar Wochen, konnte die an diversen Kameras testen. Ich habe das 35-1.2 in der Version 2 zusammen mit dem 135-1.4 beide am Sony Mount, also E-Mount, getestet. Das 20 bis 200 mm, Super Zoom will ich es mal nennen, das habe ich am L-Mount getestet. Und ja, die Sony E-Mounts, die habe ich dann auch noch ein bisschen an der Nikon so getestet. Ansonsten war ich da mit der Sony A1 unterwegs. Und hier beim L-Mount, da war ich mit der S1R2 und der S1 II unterwegs. Ich konnte die Teile also wirklich ausgiebig testen. Ich war da auch ein bisschen auf Konzerten unterwegs. Ich war in Frankreich unterwegs. Wir waren überall, haben ein bisschen so Porträt-Shootings gemacht. Und ich konnte da für jedes Objektiv einen gewissen Einsatzbereich finden und das Ganze eben ausgiebig testen. Wie gesagt, es gibt für jedes Objektiv noch ein eigenes Review. Jetzt mal eine grobe Zusammenfassung, also es wird schon ein bisschen mehr ins Detail gehen. Und wie gerade schon erwähnt, möchte ich euch kurz die Objektive vorstellen. Ihr könnt im Video, ich werde Kapitel anlegen, auch einfach direkt zu dem passenden Kapitel gehen, zu dem passenden Objektiv und euch da meine Meinung dazu anhören. Wir haben hier 3 Objektive. Wir haben hier einmal das 20 bis 200 mm, Super Zoom. Nennen wir es mal Super Zoom. Es ist ein Super Zoom. Es kommt von 20 mm, was euch schon wirklich einen sehr großen Weitwinkel gibt auf 200 mm. Da habt ihr also schon wirklich ein Tele. Und da kann ich schon mal sagen, lasst euch überraschen, das Ding hier ist wirklich gut. In der Mitte seht ihr vielleicht auch das 35 mm 1.2 in der Version 2. Und was ihr direkt sehen könnt, die Größe. Das Ding ist nämlich richtig geschrumpft. Und das war ja sowas, was vielleicht beim ersten immer so ein bisschen bemängelt wurde, dass das relativ groß und schwer ist. Das hat sich hier jetzt geändert und auch hier eine kleine vorausschauende Aussage. Das Ding ist auch richtig gut geworden. Und dann haben wir hier den Nachfolger vom Bokeh Master. Das 105 mm 1.4 war ja so gesehen der Bokeh Master. Wir haben jetzt hier ein 135 mm 1.4 und ich glaube sogar, das ist das erste seiner Art, sonst gab es ja immer nur 135 mm 1.8. Sigma hat hier einen Schritt weiter gemacht und hat sich hier auf 135 mm 1.4 getraut. Ihr seht, das Ding ist relativ groß, wobei man sich da nicht täuschen lassen darf. Die Gegenlichtblende nimmt da eine sehr große Größe von ein. Das Ding ist nämlich nicht arg viel größer als das 105 mm. Ja, das sind so die Objektive. Ich möchte euch gleich zu Beginn mal die Preise mitteilen. Wir haben hier das Super Zoom Objektiv, das wird 899 € kosten. Wir haben hier das 35 mm 1.2, das kriegt ihr für 1499 € und das 135 mm 1.8 gibt es dann für 1899 €. So, und dann will ich einfach mal kurz die einzelnen Objektive so durchgehen. Ich habe hier mein MacBook stehen, da habe ich mir so im Laufe der Zeit Notizen aufgeschrieben und natürlich auch Daten, die euch wahrscheinlich interessieren werden. Fangen wir mal mit dem 20-200 an. Also ihr habt hier eine Länge eingefahren an der Kamera von knapp 11,5 cm. Bei 200 mm ist es ungefähr 7 cm länger. Das fährt also, ihr seht es auch hier, schon deutlich aus, ist also kein Innenzoom, das hat auch niemand so erwartet. Ihr habt eine Blende von 3,5 am Anfang bei 20 mm bis 6,3 bei 200 mm. Ich kann euch hier mal, oder hier irgendwo, vielleicht auch auf einem schwarzen Bildschirm, die Blendenwerte grob über den Brennweitenbereich einblenden, weil das wird den einen oder anderen sicherlich interessieren. Jetzt ist es so, das Objektiv tut variabel zur Brennweite seine Blende ändern und das auch in sehr kleinen Schritten. Ich habe hier jetzt mal so ein paar größere Schritte eingeblendet, damit ihr da sehen könnt, wo ihr ungefähr bei welcher Blende
landet. Das Ding wiegt 540 Gramm in der E-Mount-Version und 550 Gramm in der L-Mount-Version, ist also auch noch sehr leicht. Und ich muss schon sagen, ich war da wirklich sehr begeistert davon. Ich habe erst gedacht, ein 10-fach Zoom, ja 10-fach Super Zoom, ob das qualitätsmäßig so hinhaut. Aber ich sag's auch mal so, Sigma hat in den letzten Wochen, Monaten Objektive rausgehauen, wo wirklich auf einem sehr hohen Niveau waren. Und das kann man auch für diese drei hier so sagen. Also beim 20200 war es wirklich so, wenn wir uns da mal die Schärfe anschauen, dann ist es schon wirklich gut. Es ist ein Contemporary-Objektiv und da war jetzt meine Erwartung nicht so hoch, aber es bietet wirklich eine sehr gute Schärfe. Ihr dürft da jetzt natürlich keine Art Festbrennweitenschärfe erwarten. Das ist einfach nicht möglich, aber von der Schärfe her ist es einfach gut. Also ich hatte nie jetzt irgendwie so einen Moment, wo ich gesagt habe, da ein bisschen mehr Schärfe, das wäre jetzt ziemlich gut. Auch im Randbereich sieht es auch noch wirklich gut aus. Ich gehe da dann natürlich in dem spezifizierten Review-Video da nochmal sehr genau drauf ein. Aber ihr könnt mir glauben, und ich denke, ihr werdet es hier auch an den Beispielbildern sehen, damit lassen sich schon so einige tolle Bilder einfangen. Beim Bokeh ist es natürlich so, ihr habt eine 20 mm Anfangsbrennweite bei einer Blende von 3,5, da müsst ihr schon ziemlich nah an euer Motiv hingehen, dass ihr da einen cremigen Hintergrund bekommt. Den bekommt ihr dann aber auch, und ich finde auch, ihr habt da nicht wirklich groß Störungen drin. Wenn ihr dann Richtung 200 mm geht und ihr seid dann bei einer Blende 6,3, dann habt ihr da natürlich den Vorteil, dass ihr die Brennweite habt und über die Brennweite euch so ein bisschen die Unschärfe in den Hintergrund reinbekommt. Das geht hier auch ziemlich gut. Ihr müsst nur eben auch hier ein bisschen näher an euer Motiv hingehen. Wenn ihr da also ein bisschen weiter weg seid, dann dürft ihr da jetzt nicht die super cremige Bokeh erwarten, weil das werdet ihr damit auf gar keinen Fall erreichen. Beim Gegenlichtverhalten beim 20200 ist es so, bei 20 mm, da habt ihr eigentlich so gut wie gar keine Probleme mit Ghosting oder Flares. Klar, da lässt sich immer so ein bisschen was hervorrufen, wenn man es erzwingt, mit der Sonne im Bild direkt in die Sonne fotografieren oder sowas. Aber wirklich bei 20 mm sieht es wirklich schon sehr gut aus. Bei 200 mm ist es einfach so, ihr filmt oder fotografiert da direkt in die Sonne und dann kriegt ihr Ghosting und auch Flares rein. Das lässt sich einfach nicht vermeiden und ich hätte auch nicht gedacht, dass das Objektiv hier jetzt irgendwie total gut abschneidet oder irgendwie ein Wunder vollbringt. Das ist einfach nicht so. Aber man muss sagen, bei normalen Bildern habe ich einfach überhaupt nichts Störendes bemerkt. Also da könnt ihr sehr gut auch im Gegenlicht mitarbeiten. Auch beim Verhalten von chromatischer Aberration, gerade eben im Gegenlichtverhalten oder wo es eben auftreten kann, war ich doch ein bisschen überrascht, denn das Objektiv ist da sehr gut korrigiert und ich konnte es nur sehr wenig bis gar nicht feststellen. Also klar, ihr könnt es auch so ein bisschen herausfordern, wenn ihr irgendwo eine harte Kontrastkante habt, aber in normalen Bildern habe ich zumindest nichts feststellen können und das war schon ein bisschen überraschend, weil es eben doch ein relativ günstiges Objektiv mit 899 € ist, aber auch da ist es sehr gut korrigiert. Beim Autofokus ist es so, ich habe es an den Lumix-Kameras getestet. Jetzt ist es so, die Lumix-Kameras sind ja jetzt, ich sag's mal nett ausgedrückt, nicht so auf dem Stand vom Autofokus wie jetzt eine E-Mount-Kamera, eine Sony Alpha 1. Aber das, was die Kameras leisten, das hat das Objektiv auch gut umsetzen können. Also gerade an der Lumix S1 II, die ja schon wirklich einen flotten Autofokus hat, hatte ich da 0,0 Probleme. Ich habe jetzt nie irgendwie das Bedürfnis gehabt, dass da ein bisschen was schneller gehen sollte. Aber man muss natürlich auch so fair sein. Ich habe mit dem Objektiv jetzt nicht Birds in Flight fotografiert, weil dafür ist es vielleicht auch nicht ganz ausgelegt, vor allem auch mit dem Blendenbereich und so weiter, dass es da von den Verschlusszeiten eben in Bereiche kommt, wo ihr nicht die eine 2000stel, eine 4000stel Sekunde oder so erreichen können. Aber für alles Normale, ein laufendes Kind, meine Tochter oder sowas, das war alles überhaupt gar kein Problem. Also da muss ich schon sagen, auch hier Hut ab, dass das Objektiv eben für die 899 € so gut abschneidet. Ich gehe davon aus, am E-Mount wird sogar noch ein Tick besser sein, wobei ich, wie gesagt, eigentlich jetzt nicht wirklich Einschränkungen damit hatte. Mit den 60 bzw. 70 FPS der Lumix S1 II hat es auf gar keinen Fall Probleme gehabt, hat es richtig toll nachgeführt und alle Bilder auch, ja, alle Bilder wurden aufgenommen, also da wurde nichts beschränkt oder so, das kann euch natürlich dann am E-Mount passieren, weil Sony da eben auf 15 FPS beschränkt. Aber wie gesagt, an der Lumix 60, 70 FPS, da
das war gar kein Problem. Und dann habt ihr hier noch einen Mindestfokussierabstand. Ich muss das mal kurz ablesen. Wir haben hier eine minimale Fokusdistanz von 16,5 cm bei 28 mm. Bei 20 mm sind es 25 cm und bei 200 mm sind es 65 cm. Ihr habt damit eine Vergrößerung von 1:2 im Bereich von 28 bis 85 mm Brennweite. Ihr könnt da also schon auch ein bisschen hingehen und auch mal ein bisschen was hervorheben. Klar, es ist jetzt kein super spezifisches Makroobjektiv, aber ihr könnt damit schon relativ nah hingehen. Ihr habt in dem Objektiv, was ihr euch vielleicht auch schon denken könnt, aufgrund der Größe, kein Bildstabi verbaut. Das ist soweit aber auch überhaupt gar kein Problem. Ich zeige euch hier mal ein Video in Verbindung mit der S1 II, wie das Ganze da stabilisiert mit dem IBIS in der Kamera, und das ist meiner Meinung nach schon sehr, sehr ordentlich. Und auch beim Fotografieren habe ich da wirklich keinerlei Probleme gehabt, irgendwie das Bild, dass das mal nicht stabil genug gewesen wäre oder sowas. Also das ist schon ganz cool. Und ich muss ganz ehrlich sagen, für 899 € dieses Objektiv, das ist schon cool. Vor allem eben die 20 mm untenrum, das bietet euch, soweit ich weiß, kein anderes Super-Zoom-Objektiv, und damit bietet es sich natürlich an, das Ganze auch in Urlaub zu nehmen. Das Ganze ist spritzwassergeschützt und ja, Staub, Spritzwasser geschützt mit einer Dichtung hinten dran und so weiter. Ihr könnt damit also auch mal in einen leichten Regen kommen oder sowas. Und meiner Meinung nach mit der Größe an der entsprechenden Kamera ist es ein perfektes Urlaubsobjektiv. Also da kann ich euch wirklich nur dazu raten. Kommen wir mal zum 35 mm 1.2. Und ich habe es ja vorhin schon angesprochen, das erste, was man feststellen kann, ist erstmal die Größe. Ich lese euch hier mal ein paar Daten vor, damit ihr ein bisschen staunen könnt. Wir haben eine Länge ab dem Kamerabajonett von 11,5 cm und einen Durchmesser von 8,1 cm. Wir haben hier jetzt einen Filtergewinde von 72 mm. Soviel ich weiß, war die erste Version noch bei 82 mm. Da ist also das Filtergewinde schon größer gewesen, als hier das ganze Objektiv insgesamt ist. Und was wir hier auch noch haben, 750 Gramm Gewicht. Für einen Blende 1.2 Objektiv ist das schon wirklich sehr, sehr gut. Und ich muss sagen, es lässt sich sehr gut anfassen. Also gerade an der A1 oder auch mit Adapter an der Nikon Z8 hat das Ding wirklich Spaß gemacht. Es liegt gut in der Hand, der Fokusring ist super sauber, da lässt sich richtig toll mit fokussieren. Und auch ansonsten mit dem Blendenring und so weiter macht es richtig Spaß, das Objektiv zu benutzen. Aber das interessiert euch vielleicht einfach gar nicht, sondern es geht um die Bildqualität. Und da muss man einfach sagen, Art-Objektiv, ich habe hohe Erwartungen an ein Art-Objektiv und die wurden erfüllt. Sage ich jetzt mal direkt so, wenn wir uns die Schärfe da anschauen, das Ding ist schon bei Offenblende wirklich knackscharf. Also knackscharf, klar, wenn ihr noch einen Tick abblendet, dann wird es vielleicht noch einen Tick schärfer, aber bei Offenblende 1.2, ich hatte jetzt nie das Gefühl, dass ich denke, ich muss abblenden, um hier die letzte Schärfe rauszuholen. Also da lässt sich wirklich schon sehr, sehr gut mitarbeiten. Das Ganze auch im Randbereich, klar. Da kann es noch ein Tick besser werden, wenn ihr ein bisschen abblendet. Aber auch hier bei Offenblende hatte ich nie das Gefühl, dass ich im Randbereich irgendwie was nicht gesehen hätte aufgrund der Schärfe oder der Unschärfe. Man muss aber eben auch sagen, bei 35 mm und 1,2er Blende, da habt ihr im Randbereich sowieso nicht mehr so viel Schärfe, weil euch wahrscheinlich der Randbereich irgendwo im Hintergrund im Bokeh untergehen wird. Denn das Ding tut wirklich sehr, sehr gut freistellen. Also es ist wirklich so, Blende 1, 2 und selbst nur bei den 35 mm, da ist das, was ihr anvisiert habt, also was ihr fokussiert habt, das ist scharf und top, und alles drumherum, ein bisschen davor und dahinter, geht dann echt schon in der Unschärfe unter. Von der Unschärfe her 1499 €, was kriegen wir denn dafür für ein Bokeh? Und auch da muss ich sagen, ich bin wirklich sehr zufrieden mit dem Bokeh. Das ist cremig, klar, mit einer Blende 1.2 bei 35 mm. Wenn ihr da relativ nah an euer Motiv hingeht, dann versinkt da alles in einem cremigen Bokeh. Da ist nichts verwirbelt oder sonst irgendwie was. Das kommt da also wirklich schon gut rüber. Auch wenn ihr hier ein bisschen was Größeres fokussiert, was Größeres abbildet, nenne ich es mal, und ihr habt da den Verlauf in den Hintergrund und natürlich auch in den Vordergrund der Unschärfe. Das sieht alles richtig gut aus. Ich konnte da jetzt nicht wirklich groß irgendwelche Verwirbelungen oder sowas feststellen, die mich da irgendwie groß geärgert hätten. Also das ist schon sehr toll. Beim Bokeh selber, wenn ihr Bokehbällchen im Bild habt, muss man natürlich sagen, ihr habt in der Mitte bei Offenblende runde Bokehbällchen, nach außen hin werden das Katzenaugen, also Katzenaugenformen. Das ist bei den meisten Objektiven so, auch bei Objektiven, die noch sehr viel teurer sind. Und
Das stört mich soweit eigentlich nicht. Ihr habt in den Bokehbällchen selber auch so ein bisschen Zwiebelringe. Also ihr seht da so eine leichte, ja, Form von Zwiebelringen eben in den Bokehbällchen. Auch das stört mich jetzt einfach nicht, weil die sind jetzt auch nicht so präsent, dass sie wirklich störend sind. Also das ist auch in Ordnung. Was ihr ein bisschen beachten müsst beim Bouquet, und das ist, ich mag es mal Negativpunkt nennen, ihr habt da so ein bisschen einen Seifenblaseneffekt. Das tritt nicht immer auf, das kommt darauf an, wie weit ihr fokussiert habt, beziehungsweise wie weit es in der Unschärfe liegt. Es kann aber eben sein, ihr habt an den Bouquetbällchen so einen leichten Seifenblaseneffekt, also so eine leicht leuchtende Kante. Das ist jetzt zum Beispiel was, das würde mich schon ein bisschen stören. Jetzt ist es so, mir ist es sehr selten aufgefallen, also es ist nicht in jedem Bild aufgetreten, aber wenn man mal einen Negativpunkt über das Objektiv sagen will, dann ist es vielleicht dieser Seifenblaseneffekt. Der stört den einen oder anderen, den anderen vielleicht aber auch nicht. Wie gesagt, ich bin ein Freund davon, wenn es nicht auftritt, aber es ist nicht so, dass ich sagen würde, ich kaufe das Objektiv jetzt nicht, eben weil es diesen Effekt da hat. Auch Blendensterne kann es, ihr könnt das Ganze hier mal angucken, gerade bei Blende 16, da sieht es schon relativ gut aus. Ihr habt da harte Strahlen, möchte ich es mal nennen. Auch bei Blende 11 seht ihr da noch ein bisschen was, bei Blende 8 ist das dann schon fast alles verschwunden. Jetzt ist es so, ich bin nicht jemand, der viel Blendensterne fotografiert, aber den einen oder anderen wird es vielleicht interessieren. Beim Gegenlichtverhalten muss man wirklich sagen, das Objektiv ist sehr, sehr gut korrigiert. Ihr seht es hier vielleicht, gerade Ghosting und Flares, das tritt so gut wie gar nicht auf, und das hätte ich jetzt zum Beispiel auch nicht gedacht. Ich habe gedacht, das sieht man vielleicht ein bisschen was, gerade wenn man das Ganze richtig erzwingt, und das ist einfach wirklich richtig gut. Ich war damit unterwegs, jetzt ist es natürlich auch so, es war sonnig. Ihr seid bei Blende 1,2, da kommt ihr irgendwann auch in Verschlusszeiten über einer 8/1000 Sekunde. Da müsst ihr also aufpassen, dass eure Kamera das auch packt. Aber selbst da mit der Sonne, Flares Ghosting in meinen Bildern, war das nie wirklich ein Problem. Chromatische Aberration und Low-Cast, ihr habt hier ein sehr lichtstarkes Objektiv und die sind für Low-Cast ja schon ein bisschen anfällig. Und hier ist es so, chromatische Aberration, ich konnte eigentlich nichts feststellen. Klar, ihr könnt das Ganze erzwingen, wenn ihr in einen Baum fotografiert, wo die Sonne dahinter ist. Im Worst Case, da habt ihr um die Sonne rum so ein bisschen chromatische Aberration. Das lässt sich da dann schon sehen, aber auf normalen Bildern ist das auch eher ein Thema, wo euch da das gar nicht stören wird, beziehungsweise wo es eben nicht auftritt. Low-Cast, anderes Thema, die könnt ihr erzwingen. Und das habe ich mir schon fast gedacht. Bei einer 1,2er Blende ist es meistens so. Ihr seht es zum Beispiel hier am Eimer, da habt ihr so ein bisschen die Low-Cast und die gehen dann da auch in den Bereich blau-gelb, tritt aber auch nicht immer auf. Also das ist jetzt schon so eine Worst-Case-Aufnahme, und auch bei anderen Aufnahmen habe ich es dann gar nicht hinbekommen, das zu sehen. Aber wie ihr sehen könnt, es ist nicht frei von Low-Cast, und ehrlicherweise, ich habe es auch nicht erwartet. Man kann darüber streiten, ob man das bei einem Preis von 1.499 € erwarten kann oder eben nicht. Noch kurz zum Autofokus. Der Autofokus ist schnell, sauber und leise. Der funktioniert 1A. Gerade an der Sony A1 hat das Ding natürlich abgeliefert, aber auch an der Nikon Z8 mit dem Adapter hat es perfekt funktioniert. Bei 35 mm ist es natürlich so, da muss ein Objektiv jetzt nicht so arg arbeiten. Was es da schon schwieriger macht, ist eben die Blende 1.2, welche euch eben die Schärfeebene sehr klein ausfallen lässt. Und wie gesagt, es funktioniert 1A, ist super leise, da kann man nichts sagen. Und wenn wir gerade beim Fokussieren sind, kommen wir noch kurz zum Focus Breathing, weil einige werden das Objektiv wahrscheinlich auch zum Filmen benutzen. 35 mm ist da ja eine beliebte Brennweite, und das Objektiv hat eigentlich kein Focus Breathing. Ihr könnt es hier mal sehen, das tritt so gut wie gar nicht auf, das ist also wirklich sehr gut korrigiert, da gibt es gar nichts zu bemängeln für Film 1A. Alles in allem bekommen wir für 1.499 €, also wirklich eine Konkurrenz zum Sony G-Master 1.4er, also 35 mm 1.4er Objektiv, weil das Ding hier ist wirklich gut. Klar, es ist ein bisschen größer, ein bisschen schwerer, aber bietet euch natürlich eben auch die Blende 1.2, und das ist dann in manchen Situationen, wie zum Beispiel hier im Lowlight, schon nochmal ein bisschen was, wo euch da ein bisschen mehr, ich nenne es mal, Verschlusszeit bringt, dass ihr das Ganze auch mal noch aus der Hand heben könnt und auch mal nachts noch zuschlagen könnt. 1.499 €, auch das tue ich euch unten mal in die Kommentare
beziehungsweise nicht in die Kommentare, in die Beschreibung stellen. Und dann kommen wir zum 135 mm 1.4 und der Nachfolger vom Bokeh Master, ich bin mir nicht sicher, wie man den nennen kann, Bokeh King, keine Ahnung, mir fällt da nicht wirklich was ein, es ist nur einfach so, 135 mm 1.4, das Ding macht euch ein Bokeh, da gibt es nichts Vergleichbares. Also das hat wirklich sehr, sehr viel Spaß gemacht, mit dem Objektiv hier zu shooten. Ich zeige euch da gerade auch mal die Maße dazu, weil das ist natürlich schon ein bisschen größer und auch ein bisschen schwerer. Ihr habt einen 105 mm Filter, das ist also schon ordentlich, was ihr hier vorne als Linse drin habt. Von der Länge mit Gegenlichtblende sind wir da bei 20 cm. Das ist natürlich sehr lang. Ohne Gegenlichtblende seid ihr da bei 14 cm. Der Durchmesser beträgt 11,5 cm. Also da kann man schon sagen, das ist schon wirklich größer geraten als jetzt die anderen zwei Objektive. 1.899 € ist natürlich auch ein gutes Stück Geld für eine Festbrennweite. Aber ihr habt eben auch 135 mm mit einer 1.4er Blende. Ich habe das Ganze in verschiedenen Szenarien getestet. Ich war damit Porträt-Shootings machen. Ich habe das Ganze aber auch mitgenommen auf ein Konzert von Fool's Garden. Kennt ihr vielleicht? Lemon Tree ist den ihr One-Hit-Wonder-Hit. Da war ich auf dem Konzert und ich war damit auch vorne an der Bühne dran, also damit man auch mal Details einfangen kann. Aber natürlich könnt ihr damit mit 135 mm auch weiter hintergehen und ihr habt dann halt eben mit einer 1.4er Blende eine Lichtstärke, wo ihr nicht die ISO hochziehen müsst und da richtig tolle Bilder mitmachen könnt. Ihr habt dann natürlich noch den Vorteil, dass ihr bei 135 mm bei Offenblende eine richtig tolle Freistellung habt. Da könnt ihr euer Motiv halt schön hervorheben, schön freistellen. Das macht schon wirklich sehr, sehr viel Spaß damit zu shooten. Ihr habt da auch eine Stativstelle noch dran. Ich habe die jetzt so gar nicht gebraucht, weil sich das Ganze an der Kamera eigentlich sehr gut handeln lässt. Ich war da wirklich sehr zufrieden und ich habe auch wirklich das ganze Konzert nur mit dieser Brennweite geschossen. Und dann war ich damit auch noch in den Weinbergen unterwegs. Ich habe da die wunderbare Sibylle noch ein bisschen fotografieren können. Die ist mir da ein bisschen Model gestanden und das sollen jetzt keine super tollen Model-Shots sein, sondern das soll euch nur zeigen, wie dieses Objektiv denn wirklich freistellen kann. Und das kann es eben. Und ja, dann, ich kann euch ja noch ein bisschen was dazu erzählen, wie das Ganze so performt. Also gerade bei der Schärfe ist es natürlich so, das Ding ist knackscharf. Das Ding ist knackscharf in der Mitte und natürlich auch außen. Bei 135 mm geht es natürlich auch sehr gut. Ihr müsst einfach nur schauen, ihr habt bei einer 1.4er Blende bei der Brennweite eben dasselbe wie beim 35er, dass euch der Randbereich wahrscheinlich meistens sowieso irgendwo im Hintergrund untergehen wird und euch da die Schärfe mehr oder weniger gar nicht mehr interessiert. Das Bokeh an sich ist natürlich ein Traum. Hatte ich jetzt schon oft genug erwähnt, muss man, glaube ich, auch nicht wirklich hervorheben. Das kann man sich ja schon so denken. Also es macht schon wirklich sehr viel Spaß, da Sachen freizustellen. Ihr habt natürlich auch keine Verwirbelungen im Bokehs und wenn ihr da nah ans Motiv hingeht, dann ist es, als ob ihr mit Photoshop den Hintergrund ersetzt habt. Bokehbällchen, die sind kreisrund nach außen, ebenso wie beim 35er. Katzenaugen. Ich konnte überhaupt gar keine Zwiebelringe oder sowas hier bei dem Objektiv entdecken. Das ist also wirklich ein richtig sauberes Bokeh, richtig schöne Bokehbällchen. Das ist also mein neuer Bokeh Master, würde ich sagen. Der Bokeh King, wie man es nennen will. Das Ding kann schon wirklich richtig tolle Hintergrundunschärfe herzaubern. Blendensterne kann es auch. Ihr habt harte Strahlen, will ich es mal nennen. Wie schon gerade erwähnt, ich bin jetzt nicht so der Mensch, der Blendensterne öfters fotografiert. Gegenlichtverhalten. Wie schon auf den Konzertbildern vielleicht gesehen, da haben die Scheinwerfer überhaupt gar kein Problem damit verursacht. Also das Objektiv hat kein Problem mit den Scheinwerfern gehabt, so rum. Und auch wenn man das Ganze wirklich testet, in die Sonne fotografiert oder in die Sonne filmt, dann klar, dann lässt sich das ein bisschen erzwingen. 135 mm, da habt ihr die Sonne schon relativ gut groß im Bild, möchte ich es mal sagen. Aber lasst es einfach sein. Euer Sensor wird es euch danken, wenn ihr das Ding nicht direkt in die Sonne haltet. In allen meinen Bildern, ihr seht es ja auch, ihr habt eine riesen Gegenlichtblende. Da konnte ich mit Gegenlichtverhalten, mit Ghosting Flares
gar keine Probleme feststellen. Also das ist schon wirklich sehr, sehr gut. Und auch wenn wir beim Gegenlichtverhalten sind, klar, chromatische Aberration habe ich hier mir auch ein bisschen angeschaut und da war es wirklich so, ich konnte auch da nicht wirklich was feststellen. Man kann es vielleicht so ein bisschen erzwingen. Ich habe hier ein Bild, das sieht man in den Blättern, das ist ein bisschen überbelichtet aufgenommen, in den Blättern so ein bisschen chromatische Aberration, aber das lässt sich mit Lightroom auch super einfach entfernen und das war auch wirklich so mit das einzige Bild, wo ich das mal so ein bisschen, ja, ich sag mal, feststellen konnte. Auch Low-Cast lassen sich natürlich erzwingen, wenn ihr eine spiegelnde Oberfläche habt. Wie gesagt, ein lichtstarkes Objektiv, die sind anfällig dafür. Und auch hier habt ihr so ein bisschen gelb-blaue Low-Cast, die ihr da sehen könnt. Aber das war auch wirklich so, ich mache einen Testaufbau dafür, gegen die Sonne mit einem spiegelnden Objekt, da sieht man es. In meinen normalen Bildern war das alles überhaupt gar kein Problem. Die minimale Fokusdistanz liegt bei 110 cm. 110 cm Abstand, das ist natürlich weit weg von Makro oder irgendwie sowas. Aber es lassen sich ein paar Details damit einfangen, also so ist es nicht. Ist nicht so, dass ihr da jetzt ja, groß tolle Insektenaufnahmen mitmachen könntet. Aber dafür ist das Objektiv auch überhaupt gar nicht gedacht. Wenn ihr ein Objektiv sucht für Konzerte, für Porträts, wo ihr richtig schön freistellen wollt, dann seid ihr mit dem 135 mm da natürlich an der richtigen Stelle. Jetzt ist es halt so, 1899 € ist schon ein stolzer Preis, aber man bekommt halt auch was dafür. Insgesamt lässt sich sagen, alle drei Objektive haben mich nicht enttäuscht. Vor allem das 20-200, da war ich wirklich sehr überrascht davon, weil es eben ein C, ein Contemporary Objektiv ist und ich da gar nicht so große Erwartungen hatte. Mit in Frankreich, in Colmar und so, hat es richtig tolle Bilder gezaubert. Also für mich ein richtig tolles Urlaubsobjektiv. 35 mm, 1,2, endlich mal ein bisschen kompakter. Auch das macht richtig sehr viel Spaß. Schaut euch die Videos dazu an, die kommen in den nächsten Tagen. Wie gesagt, es tut mir leid, aber hier, wenn Wasser aus der Decke kommt, hat man erstmal ganz andere Probleme. Ich packe euch da mal Links in die Beschreibung, dann könnt ihr euch das alles mal noch genauer anschauen. Ein großer Dank geht nochmal oder wie immer an fotoprofi.de, ich habe sie auch noch hier, Sony A1 zur Verfügung gestellt haben, damit ich die E-Mount-Objektive wieder ausgiebig testen konnte. Und ja, mich würde eure Meinung zu diesen Objektiven interessieren. Was haltet ihr von den drei? Habt ihr eins auf dem Schirm, was ihr euch vielleicht holen wollt? Schreibt es doch einfach mal in die Kommentare. Und ja, was ihr davon so haltet, schreibt es einfach mal rein. Abonniert den Kanal für weitere Videos. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir doch bitte ein Like da und dann hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Vielleicht ja bei den Review-Videos zu den Objektiven. Bis dahin wünsche ich euch eine gute Zeit. Ciao.